Ich gehe durch die Stadt und suche schon seit Stunden nach Sehenswürdigkeiten. Aber alle sind verschwunden. Man sieht heute ganz was anderes ringsumher. In jedem kultivierten Häusermeer. Nämlich Banken, überall Banken. D-Mark und Franken, Dollar und Pfund. Börsen, voll Kontroversen, stoßen ins Elend und stoßen gesund. Hier ist einer froh, der 2 Pfund Bohnen hat, sonst nichts zu fressen hat und nichts zu wohnen hat. Dort ist einer mies, der 2 Millionen hat, denn früher, da hatte er 10. Pleiten auf allen Seiten, aber sie streiten, geben nichts her. Alle sind in der Falle, machen Krawalle, wollen noch mehr. Tatterriche, die nach Brocken haschen und in feuchten Küchen ihre Socken waschen. Oder Frauenbeschützer, die Milliarden spenden, dann als Hausbesitzer die Mansarden pfänden. Und die Angestellten, die Prognosen machen, dann vor Rechtsanwälten in die Hosen machen. So windet sich jedes Jahrhundert vergebens und dreht sich stets wieder ums Gold. Wer hat diese Drehung am Anfang des Lebens von uns armen Menschen gewollt? Unsere Technokratie ist famos, nur die Kosten sind immer zu groß. Ach, wie wunderbar wäre eine Welt ohne Geld. Ohne jedes Geld im Kaffeehaus bestellt man sich keck. Jeden Morgen 6 Eier mit Speck, denn der Ober bringt, was man bestellt. Ohne Geld, ohne Geld. Auch im Büro wäre alles viel leichter. Auf mein zu spät kommen wäre man geeichter. Wenn mich der Chef nur erblickt, dann erbleicht er. Stellt die Frage mir still, ob ich irgendwas will, ob mir immer noch alles gefällt. Nach der Arbeit gehe ich nicht nach Haus, sondern ruh mich am Swimmingpool aus, den der Chef dort für alle erstellt. Ohne Geld, ohne Geld. Und wenn ich dort ein Fräuleinchen sehe, und wir schließen eine Ehe, doch die Ehe ist zähe, sie krankt und sie schwankt und sie fällt. Dann sag ich, Schätzchen, mach keine Mätzchen, ich lieb nur dich auf dieser Welt. Doch für ein Zerwürfnis fehlt mir's Bedürfnis, worüber sollten wir denn streiten? Ohne Geld. Haha, willst du Reichtum, den kann ich dir bieten. Goldene Uhren, herrliche Kunst, ein Scheichtum oder feste Renditen, auch Professuren, alles umsonst. Möchtest du das Mutterkreuz mit Federbusch, einen Trompetentusch auf hohem C? Oder eine Reise nach dem Hindukusch und oben ein Schweizer Chalet, ha? Möchtest du Klunker, frühere Bunker, preußische Junker, Pelze gemischt? Oder nackte Riesensmaragde, Wirtschaftskontakte, alles für nischt. Die Geschäftsbetriebe sind ein Trümmerhaufen und selbst wahre Liebe kann man nimmer kaufen. Es gibt Wasserpfützen unter Weihnachtsbäumen, wo noch Prasser sitzen, die noch weiter träumen. In den tiefsten Gossen kriechen Staatsjuristen und studieren verdrossen die Betrügerlisten. Doch nicht nur die menschlich-persönliche Bindung ist anders und glücklich und blind. Nein, auch Staatsmänner preisen die neue Erfindung, obwohl sie jetzt arbeitslos sind. Will der Nixon in Asien nen Markt? Gibt es niemand, der ihm das verargt? Er kann handeln dort, was ihm gefällt. Ohne Geld, ohne Pfennig Geld, wollen die Russen mal in die Tschechei. Dann ist nicht das Geringste dabei, weil nur ein Trottel ein Land überfällt. Ohne Geld, ohne Geld. Auch hat kein Mensch auf der Erde mehr Hunger. Ob Indianer, Albaner, ob Ungar. Ja, selbst in China ein Mao Zedonger kriegt eine Schale mit Reis, ein Pistachio-Eis und was sonst Vitamine enthält. Jede Bank wird ein Museum mit Bar, insofern sie noch nicht eines war. Das Finanzamt gesetzlich geprellt. Ohne Geld, ohne Geld. Wie Mephisto schon sagte zu Faustus, wenn du's nicht hast, na dann klaust du's. Und so klaut man noch mehr hin und her, kreuz und quer durch die Welt. Klaut einen Pfläumchen von einem Bäumchen, schenkt man ihm gleich das ganze Feld. Klaut einer Dollar, na gut, dann soll er. Es kann auch jeder Präsident sein, kann Autobahnen Konsulent sein, für die Bundeswehr sein, Parlamentär sein, er kann der größte Millionär sein, ohne Geld.